lustige Schlangen aus Klopapierrollen. Dafür braucht ihr eine oder mehrere Klopapierrollen, einen Textmarker, eine Schere, Farben, Pinsel und, wenn ihr möchtet, Wackelaugen. Als erstes müsst ihr eure leere Klopapierrolle anmalen. Dazu nehmt ihr einen Pinsel und eine Farbe eurer Wahl und malt sie außen und innen farbig an. Gut trocknen lassen, dann sieht das so aus. Anschließend müsst ihr eure Rolle schneiden. Und zwar in einer Schlangenlinie ein langes Stück. Wenn ihr damit fertig seid, sieht das dann nämlich so aus. Wenn ihr eure Schlange fertig ausgeschnitten habt, könnt ihr noch eine Zunge malen. Dazu schneidet ihr erst vorne ein Stückchen ab, macht eine Schlangenzunge draus. Dann könnt ihr die natürlich auch noch andersfarbig anmalen. Mach mal in Gelb. Nochmal trocknen lassen. Oder trocken pusten. Und dann könnt ihr Augen draufmalen oder draufkleben. Ich habe Wackelaugen da. Ich klebe Wackelaugen auf meine Schlange. Natürlich könnt ihr eure Schlangen auch noch verzieren. Ihr könnt Punkte drauf machen, mehrfarbig anmalen, Muster drauf malen. Eure Fantasie sind da keine Grenzen gesetzt.